zusammen und herzlich willkommen zu einem weiteren Video. Heute geht es um Servicearbeiten am M2, bevor ich auf die Rennstrecke gehe. Die letzten beiden Videos haben sich ja der Federthematik und der Einstellthematik auf der Hinterachse gewidmet, beziehungsweise jetzt nicht Einstellthematik, aber mit welchem Drehmoment und wie ihr Teile an der Hinterachse dann wieder festzieht. Und heute ein wichtiger Punkt, Motoröl hatte ich ja Anfang des Jahres schon gewechselt, bin auch nicht viel gefahren, das heißt, da sind wir safe, das passt. Bin aber ja die letzten 2,5 Jahre nicht mehr groß unterwegs gewesen wegen meinem Rücken. Bedeutet, heute steht die Bremsflüssigkeit im Fokus. Was braucht man dafür? Man braucht einen entsprechenden Schlüssel, um die Bremse entlüften zu können. Da gibt es also kleine Entlüftungsventile und dafür gibt es eben spezifische Schlüssel. Gibt es auch so einen ganzen Schlüsselsatz. Ihr müsst jetzt keinen Schlüsselsatz haben. Es ist halt hilfreich, wenn ihr nicht wisst, welchen Schlüssel ihr braucht oder halt mehrere Autos habt, dann ist so ein Schlüsselsatz ganz gut. Bei mir ist das hier in dem Fall der 11er. Den brauche ich, um die Entlüftungsventile zu öffnen. Dann so einen kleinen Auffangbehälter, wo ihr die alte Bremsflüssigkeit, die beim Entlüften rauskommt, auffangen könnt. Dieses Gerät hier, das ist so ein, ja, also wenn ihr zu zweit seid, könnt ihr die Bremse theoretisch auch ohne Gerät entlüften. Hier ist jetzt halt das Schöne, das ist ein komplett manuell betriebenes Gerät. Also ihr könnt hier oben Druck erzeugen. Ihr seht dann, wie viel Druck ihr erzeugt habt hier auf der Manometeranzeige. Dann gibt es verschiedene Aufsätze, passend für die jeweiligen Fahrzeuge. In dem Fall ist das jetzt der Anschluss für meinen M2. Und dann natürlich braucht ihr die entsprechende Bremsflüssigkeit. In meinem Fall nutze ich hier von Carbo Oil DOT 4. Das ist eben spezifisch für den Rennstreckeneinsatz, hält also hohe Temperaturen aus. Da müsst ihr halt schauen, was euch dann da, ja, sag ich mal, was euren Vorlieben entspricht oder eurem Nutzen, wie ihr das Fahrzeug nutzt. Bei mir, wie gesagt, habe ich darauf geachtet, dass das relativ temperaturfest ist. Und ansonsten folge ich halt der Spezifikation vom Hersteller. Die findet ihr dann eben in den herstellerspezifischen Informationen für euer Fahrzeug. Bei BMW ist es zum Beispiel Tech-Info, also BMW Tech-Info, da könnt ihr euch einloggen. Das kostet natürlich ein bisschen was, aber da findet ihr die Infos. Und für Audi weiß ich es jetzt nicht mehr aus dem Kopf, blende ich euch jetzt hier im Video hinten oder beziehungsweise unten im Video ein. Genau, dann hätte ich gesagt, jetzt schauen wir einmal, wie wir dieses Gerät hier am Fahrzeug verbinden. So, jetzt sind wir hier vorne im Motorraum und wie ihr sehen könnt, ich habe hier, das könnt ihr auf meinem Kanal finden, schon mal vor einiger Zeit eine entsprechende Öffnung in diese Plastikabdeckung gefräst, denn normalerweise ist das hier geschlossen und ihr müsstet jedes Mal diese Abdeckung hier abbauen, was ich total bescheuert finde. Ja? Also ein Fahrzeug, was eigentlich für den Rennstreckeneinsatz auch so ein bisschen mitgedacht ist und dann ist hier diese Bremsflüssigkeit unter so einer Abdeckung versteckt. Deswegen habe ich das hier eben entsprechend freigeschnitten. Wie gesagt, findet ihr das Video auf meinem Kanal. Dann, was ich jetzt mache, ich nutze das Gerät nicht so, dass ich gleichzeitig frische Bremsflüssigkeit einfülle. Das heißt, wir müssen dann eben zwischendurch immer mal wieder gucken, wie ist der Füllstand und was nachfüllen. Hier drin ist so ein kleines Sieb, das würde ich auf jeden Fall auch drin lassen, auch wenn ihr jetzt Flüssigkeit nachkippt. Das erste, was ich jetzt mache, ist mal ein bisschen zusätzlich Flüssigkeit hinzugeben, dass wir da sozusagen schon ein gewisses Level haben. Und dann verbinde ich den Adapter und wir geben da mal ein bisschen Druck drauf. Ich gebe da immer so circa ein Bar an Druck drauf. Dann funktioniert das eigentlich ganz gut. So, was man vielleicht noch erwähnen sollte, Bremsflüssigkeit ist nicht so gut für Lack oder andere Komponenten. Bedeutet, wenn euch da jetzt was daneben fließt, solltet ihr das gleich mit einem Wassertuch oder einem Tuch mit Wasser abwischen. Schaue ich mal, ob ich das schaffe, ohne hier zu siffen. Ich glaube, ich brauche noch einen Trichter. Moment. So, jetzt habe ich mir einen kleinen Trichter besorgt. Jetzt sollte das funktionieren. Habe ich ein bisschen mehr Abstand. Jetzt fülle ich einfach nur mal ein bisschen Flüssigkeit nach. Da tue ich mir ehrlich gesagt ein bisschen schwer zu erkennen, wie jetzt der Füllstand ist. Spätestens, wenn es hier oben nicht mehr abläuft, seid ihr auf jeden Fall in einem Bereich, der voll ist. Jetzt an dem Punkt kann man es ja nicht überfüllen. Später dann für den Endstand oder für die finale Füllmenge ist halt wichtig, dass ihr das richtig kontrolliert. Jetzt am Anfang kann ruhig ein bisschen mehr drin sein. Das wird ja dann hinten rausgedrückt. So, das soll erstmal reichen. Die Flasche stelle ich jetzt auf den Boden, dass die mir nicht hier irgendwie blöd umfällt. Und jetzt setze ich hier eben den Adapter an. Schraube den fest und jetzt gebe ich da 1 Bar Druck drauf.
So, ich weiß nicht, ob man das jetzt gut erkennen kann, aber wir sind jetzt hier bei einem Bar. Das lasse ich jetzt hier so liegen. So ist da genug Vorspannung da oder halt Druck da auf dem System. Und jetzt gehen wir hinten an die Bremse auf der Beifahrerseite, also Hinterachse Beifahrerseite, aus dem einfachen Grund, der ABS-Block sitzt, wenn mich nicht alles täuscht, hier. Und dann soll man immer da anfangen, wo die Leitung am weitesten vom ABS-Block weg ist, und dementsprechend wäre das dann sozusagen die diagonal gegenüberliegende Seite und da eben hinten, also sprich Beifahrerseite, die Bremse hinten. So, das ist jetzt die Hinterachsbremse auf der Beifahrerseite. Hier gibt es 2 Entlüftungsventile, sowohl hier vorne als auch hier hinten. Da habe ich jetzt beides mal oder bei beiden die Schutzkappe abgenommen. Da steckt ihr jetzt hier diesen Nupsi drüber vom Auffangbehälter. Am besten vorher dran denken, den Schlüssel anzusetzen. So, dann kommt hier der Nupsi drüber. Das Ding hier stellen geht nicht, also hänge ich das mal hier irgendwo hin. Ja, so mehr schlecht als recht. Ich habe einen Haken. Moment, ich habe ja sogar einen Haken. Der natürlich nicht passt. Hervorragend. Ja, so ungefähr. Also wichtig ist halt nur, dass das hier keinen Zug drauf hat. Dann das Ventil entsprechend öffnen und dann müsste hier eigentlich Flüssigkeit rauslaufen. So, hier ist auch wieder ganz normal aufdrehen. Wie gesagt, ich halte jetzt hier oben ein bisschen gegen und im Idealfall müsste jetzt eigentlich Flüssigkeit irgendwann rauskommen. Ja, jetzt sehen wir auch schon, jetzt läuft hier die Flüssigkeit raus. Da lasse ich jetzt einfach mal ein bisschen Flüssigkeit ab. Auf jeden Fall keine Blasen, das ist schon mal gut. So, jetzt zeige ich euch mal. Also hier unten kann man das jetzt sehen. Ich hoffe, man kann es auch auf der Kamera sehen, dass wir da eben schon ein bisschen Flüssigkeit aufgefangen haben. Ich lasse jetzt mal noch ein bisschen weiter Flüssigkeit ab. Jetzt mache ich erstmal wieder zu und werde hier auf der anderen Seite auch noch mal ein bisschen Flüssigkeit ablassen. So, jetzt habe ich hier auf der Seite alles vorbereitet. Jetzt lasse ich hier auch noch mal was ab. Oh, da sehen wir sogar, da kommen ein paar Blasen. Jetzt kommen keine Blasen mehr. Hier ist jetzt auch nur wichtig, weil ich ja vorne keine Flüssigkeit nachfülle, dass wir hier nicht zu viel ablassen, nicht, dass wir vorne komplett leer werden, dann ziehen wir ja wieder Luft, sondern dass wir dann rechtzeitig aufhören und vorne noch mal ein bisschen was nachkippen. Jetzt kontrolliere ich vorne noch einmal schnell, wie der Füllstand ist. So, ich habe vorne noch mal den Füllstand kontrolliert, das sieht gut aus. Ich lasse jetzt hier noch mal weiter ab. So, hier ist jetzt also schon einiges an Flüssigkeit drin. Das werde ich jetzt vorne nochmal nachfüllen, zeige ich euch jetzt auch, und dann machen wir hier weiter, solange bis hier die Flüssigkeit etwas besser aussieht, beziehungsweise wir zumindest mal bis zum unteren Strich Flüssigkeit abgelassen haben, und dann gehen wir an die anderen Räder und lassen da dann auch noch mal ein bisschen Flüssigkeit ab, beziehungsweise sorgen dafür, dass es eben richtig entlüftet ist. Jetzt kippe ich aber vorne erstmal ein bisschen was nach. So, und damit uns jetzt hier die Flüssigkeit im Behälter nicht ausgeht, ist es eben wichtig, hier immer mal wieder zu kontrollieren. Und hier sind wir jetzt schon in Richtung Minimum unterwegs. Bedeutet, ich werde jetzt hier einmal den Druck ablassen. Das kann man hier über dieses Ablassventil machen. Da geht jetzt der Druck raus, und wenn der Druck abgelassen ist, kann ich hier das wieder entfernen und ein bisschen Bremsflüssigkeit nachfüllen. So, der Druck müsste jetzt eigentlich weg sein.
können wir das hier wieder abschließen. Ein bisschen Restdruck ist jetzt noch da, der geht jetzt aber auch weg. So, dann schnappe ich mir wieder meinen Trichter, hole meine frische Bremsflüssigkeit. So, und jetzt füllen wir hier nochmal nach. Hier ist jetzt auch so, war jetzt eben auch der Fall, manchmal läuft das nicht so gut ab, dann einfach ein bisschen an dem Sieb wackeln, dann funktioniert das. Das Sieb werde ich jetzt später auch nochmal reinigen, dann am Ende. Ui, das war knapp. Jetzt habe ich hier ein bisschen was auf den Behälter getropft. Theoretisch könnte ich das Sieb auch rausnehmen. So. Jetzt schaue ich noch mal, wie der Füllstand aussieht. Ja, das sieht gut aus. Jetzt können wir das Ganze wieder anschließen. Und wieder Druck drauf geben. Eben darauf achten, dass wir das Ventil wieder schließen. So, jetzt habe ich hier wieder 1 Bar Luftdruck drauf gegeben. Ich hoffe, man kann es erkennen. Jetzt werde ich das hier noch wegwischen. Hier auch mal noch einen Lappen hinlegen. Und dann machen wir an der Hinterachse, an der Bremse weiter. So, und dadurch, dass wir jetzt ja vorne sichergestellt haben, dass wieder genug Flüssigkeit vorhanden ist, können wir hier wieder ablassen. Wichtig an der Stelle ist eben wirklich, dass ihr keine Blasen habt. Ne? Und so ist das eben sichergestellt, indem ihr vorne Druck drauf gebt. Da müsst ihr halt auch darauf achten, dass der nicht abfällt, immer mal wieder kontrollieren und dann sollte das auch passen. So, das Spielchen mache ich jetzt so lange, bis hier eben frische Flüssigkeit kommt und dann wiederhole ich das an allen Rädern. Und dann am Ende zeige ich euch, das mache ich jetzt in Stillarbeit. Ihr habt das Prinzip ja jetzt verstanden. Vorderachse ist es genauso, die Entlüftungsnupsis einfach, die es gibt, immer wieder parallel betreiben. Wenn ich jetzt hier noch ein paar Mal abgelassen habe, werde ich auch hier nochmal ablassen. Das gleiche, wie gesagt, an allen Rädern ringsrum. Und dann am Ende geht es jetzt für euch gleich weiter, nochmal vorne im Motorraum, wie dann am Ende, worauf ihr achten müsst, wie das mit dem Füllstand ist. So, ihr habt jetzt eben gesehen, nochmal so ein paar Szenen, wie ich immer wieder aufgefüllt habe. Und jetzt, ihr habt auch gesehen, ich hatte dann das Sieb entnommen. Das mache ich jetzt einfach mit ein bisschen Bremsenreiniger sauber. So.
Perfekt. Ich lege das mal hier hin. Das werde ich jetzt mit ein bisschen Druckluft sauber sprühen, damit da auch wirklich jetzt nicht mit dem Tuch irgendeine Verschmutzung oder so wieder rankommt. Jetzt puste ich das schnell trocken und dann setzen wir das Sieb wieder ein. Und jetzt sorgen wir dafür, dass der Bremsflüssigkeitsstand wieder das richtige Level erreicht. Und danach werden wir das Sieb einsetzen, alles wieder zumachen. Und dann zeige ich euch noch einmal am Auto die einzelnen Stationen, wo ich jetzt dran war. So, wie ihr sehen könnt, auch die Vorderreifen sind jetzt ab, beziehungsweise ihr seht es jetzt nur auf der Beifahrerseite. Aber auf der Fahrerseite ist das auch alles ab, da ist nur weniger Licht. Deswegen filme ich jetzt von hier. Ich habe jetzt, wie gesagt, entlüftet und zwar, ich blende euch jetzt mal ein. Ich habe hinten auf der Beifahrerseite angefangen, bin dann auf die Fahrerseite gegangen, bin dann auf die Beifahrerseite vorne gewechselt, habe dort nochmal entlüftet und eben Flüssigkeit erneuert und bin am Ende dann auf der Fahrerseite vorne gelandet. Hat, wie gesagt, den Hintergrund, dass man das immer so macht, dass man in umgekehrter Reihenfolge entlüftet. Bedeutet, ich blende ja, wie gesagt, ihr habt jetzt dieses Bild hier, wo der ABS-Block sitzt, wie das Auto aufgeteilt ist. Und da ist eben, wie gesagt, die Grundregel, dass man die Bremse, die am weitesten vom ABS-Block entfernt ist, dass man mit der anfängt und sich dann eben zu zweit weit entferntesten, zu dritt weit entferntesten und zu die am nächsten ist am ABS-Block eben in der Reihenfolge vorgeht. Das habe ich jetzt hier gemacht. Das hat auch soweit alles wunderbar funktioniert. Für euch als Tipp: Wenn ihr das macht, am besten ein Tuch um das Ventil legen oder ein Papier oder so, für den Fall, dass am Ventil selber ein bisschen was austritt. Ich zeige euch das einmal von der Nahaufnahme. Da seht ihr jetzt, also hier, ich nehme jetzt die Hinterachse, weil hier das Licht am besten ist. Da kann man das am schönsten erkennen, dass ihr dann entsprechend hier ein Tuch oder eben ein Papier hinlegt. Mit dem Papier geht es einfacher, denn das kann man ein bisschen formen. Das Tuch kann man prinzipiell auch hier so einklemmen. Das funktioniert schon, dass ihr dort was hinlegt und wenn ihr dann das Ventil öffnet, dass eben für den Fall, dass irgendwo an der Seite was austritt, euch das nicht alles über den Bremssattel läuft, denn die Bremsflüssigkeit greift den eben an. Falls das passiert, einfach mit ein bisschen Wasser abspülen und danach wischen, das ist dann in Ordnung. Hier ist auch wichtig, dass ihr am Ende schaut, dass die wirklich wieder alle dicht sind. Das könnt ihr am einfachsten überprüfen, indem ihr, wenn ihr sozusagen damit fertig seid, euch ins Auto setzt und einige kräftige Bremsimpulse gebt und auch vielleicht das Bremspedal einfach mal länger gedrückt haltet, dann merkt ihr zum einen, ob der Bremsdruck konstant ist und erhalten bleibt. Das sollte auf jeden Fall der Fall sein. Am Anfang ist vielleicht noch ein bisschen Varianz da, aber spätestens nach ein paar Mal sollte das Bremspedal schön fest sein. Dann, wie gesagt, haltet ihr das Bremspedal für eine Weile, dann geht er wieder aus dem Auto raus und dann kontrolliert ihr eben alle diese Ventile, also sowohl die vorderen als auch die hinteren, je nachdem, was für eine Bremse ihr habt, sind die gegebenenfalls an unterschiedlichen Positionen. Aber wichtig ist eben, alle Ventile, die ihr geöffnet habt, beziehungsweise prinzipiell alle Ventile bei der Gelegenheit einmal prüfen, ob nach dem Bremsimpulsen auch wirklich alles dicht ist. Da ist aber auch empfehlenswert, wenn ihr jetzt hier die Ventile geöffnet hattet, dass ihr sie, bevor ihr diese Prüfung macht, auf jeden Fall, wie gesagt, einmal mit Wasser gründlich abspült und auch trocken pustet, weil ansonsten kann es sein, dass ihr hier natürlich Rückstände findet, die von eurer Entlüftung kommen und nicht, dass ihr euch dann da irritieren lasst. Das heißt also, bevor ihr diesen Test macht, beziehungsweise die Kontrolle, eben die ganzen Ventile einmal säubern, sodass euch da nichts entgeht. Genau, und dann habt ihr ja gerade auch gesehen, beziehungsweise ich blende es jetzt hier auch nochmal ein, dass ich dann eben am Ende insgesamt das Sieb nochmal gereinigt habe. Und nachdem ich das Sieb gereinigt habe, habe ich die Bremsflüssigkeit auf diesen, ja sage ich mal, Zwischenwert zwischen Minimum und Maximum aufgefüllt, das Sieb wieder eingesetzt. Und dann passt das alles. Somit könnt ihr dann relativ einfach eure Bremsflüssigkeit erneuern. Falls ihr jetzt nicht die Bremsflüssigkeit erneuern wollt, sondern nur entlüften, müsst ihr einfach nur weniger Flüssigkeit entnehmen. Das Prinzip ist das gleiche. Jetzt zeige ich euch noch einmal, was ich alles an Bremsflüssigkeit rausgeholt habe. So, wie ihr sehen könnt, das ist jetzt alles alte Bremsflüssigkeit, die ich insgesamt rausgeholt habe. Das ist schon ordentlich, aber ich würde euch auf jeden Fall empfehlen, auch so viel Bremsflüssigkeit mindestens rauszulassen. Natürlich ist das immer ein bisschen individuell, je nachdem, was für ein Fahrzeug ihr habt, wie viel Bremsflüssigkeitsvolumen überhaupt gesamt im System ist. Ich schaue halt immer ein bisschen, man kann das ganz gut erkennen an der Farbe der Bremsflüssigkeit, die durch den Schlauch läuft. Wenn die dann klar ist, beziehungsweise dieselbe Farbe hat wie die frische Bremsflüssigkeit, dann wisst ihr, ihr habt genug Flüssigkeit entnommen und das System ist sauber, beziehungsweise halt erneuert und so
so lange müsst ihr halt entlüften. Wie gesagt, auch immer darauf achten, dass ihr, wenn ihr nicht mit einem Gerät entlüftet, wo ihr Flüssigkeit automatisch nachfüllt in den Behälter, dass ihr dann regelmäßig kontrolliert, dass sich noch genug Flüssigkeit im Behälter befindet, weil ansonsten, wenn ihr da die ganze Flüssigkeit rausdrückt, habt ihr natürlich wieder Luft im System und könnt den Prozess nochmal von vorne beginnen. Das ist dann kontraproduktiv. So, das soll es für das heutige Video gewesen sein. Ihr habt gesehen, man braucht nicht viel Werkzeug. Das geht auch mit relativ einfachen Mitteln. Wie gesagt, wenn man zu zweit ist, kann auch jemand im Auto sitzen und die Bremse betätigen. Dann braucht ihr das Gerät nicht. Wichtig ist einfach nur am Ende kontrollieren, dass alle Ventile dicht sind und nirgends Flüssigkeit austritt, dass ihr gegebenenfalls ausgetretene Flüssigkeit eben entsprechend mit Wasser abwischt und dass euer Füllstand am Ende, sage ich mal, nicht im untersten Bereich liegt, sondern eben schön in der Mitte zwischen Minimum und Maximum. Das soll es dann für dieses Video gewesen sein. Im nächsten Video mache ich noch ein paar Wartungsarbeiten in Bezug auf die Radnabe und wechsle auch die Radbolzen. Ich wechsle von den Standardradbolzen hin zu Titanradbolzen. Das bringt zum einen einen Gewichtsvorteil, zum anderen sehen diese Titanbolzen sehr schön aus und sie rosten auch nicht. Das gibt es dann im nächsten Video. Ich hoffe, ihr seid dann wieder mit dabei. Bis dahin, euch eine gute Zeit und ciao.